Hallo zusammen. Heute wollte ich euch zeigen, wie ich meinen Kaminofen umgebaut habe, um Brauchwasser warm zu machen. Dass der so schön warm die Wohnung macht, hat mir nicht gereicht. Und da habe ich mir gedacht, da muss mal was mehr her. Die Pläne hatte ich schon damals vor langer Zeit in der Schublade liegen gehabt, aber jetzt hat sich das so ergeben, dass ich meine PV-Anlage aufs Dach gesetzt habe. Also hat sich da die Möglichkeit geboten, die Solartherme, die ich auf dem Dach hatte, zu erweitern. Hierbei musste ich um Hilfe bitten, weil die Paneele pro Stück 40 Kilo wiegen und alleine ist das so gut wie unmöglich, das zu bewerkstelligen. Und so sah die Solarstation ursprünglich aus. Die hat mir gute Dienste geleistet, beinahe 20 Jahre lang. Hier die Druckanzeige, der Rücklaufventil mit der Anzeige der Temperatur und der Vorlauf. Dann der Temperaturdifferentialregler, der die Anzeige auf dem Dach anzeigt, gerade 99,2. Und der Boiler 310 Liter. Angefangen habe ich mit einem Fusion 360 3D-Programm, um zu ermitteln, wie lang überhaupt mein Rohr sein muss. Anschließend habe ich die 20 Meter Kupferrohr gewickelt. Ist gar nicht so schlecht geworden, wie ich befürchtet habe. Es kam noch ein Gehäuse für die Relais, weil die Differentialschaltung nicht umgehen konnte mit dem, was ich vorhatte. Und so sah das im Endeffekt aus. Die alte Vilo-Pumpe, die hatte 93 Watt Leistungsaufnahme. Die musste natürlich weg, weil das ist ja heute nicht mehr zeitgemäß. Ersetzt habe ich die dann durch eine Grundfos Hocheffizienzpumpe, nennt sich das heutzutage irgendwie. Die nimmt nicht mal die Hälfte der Leistung. Und was die kann, ist auch ein PWM, Pulsweitenmodulation. Das erste Relais war zuständig für die Pumpe. Die Pumpe ohne PWM läuft immer auf 100%, das heißt, man kann sie da nicht regeln. Und das zweite Relais steuerte das 3-Wege-Ventil, Made in China, funktioniert aber sehr gut, ist am Rücklauf angeschlossen, damit das nicht so heiß wird. Dann geht das einfach an der Decke entlang und dann direkt durch die Decke in den Ofen. Später habe ich das noch ein bisschen befestigt. Nach kurzer Zeit stellte ich fest, dass 100% ohne Regelung ist wohl nicht das Wahre und habe diesen Temperaturdifferentialschaltung gekauft, die mehr kann, also ist schon wesentlich mehr. Und so sieht das im Ofen dann fest verbaut. Die Spirale, die liegt unten auf, die hätte ich im Nachhinein breiter machen sollen. Der Temperatурensensor, der PT1000, habe ich ursprünglich hier verbaut. Das war wohl aber nicht so dolle Idee. Der sollte lieber irgendwo bei Rücklauf eingebaut werden. Und das ist der Rücklauf. Der war hier an der Stelle etwas undicht, deswegen musste ich das neu machen. Und das ist eine DN8 Edelstahl Flexleitung. Die wird da direkt angeschlossen mit so einer Flachdichtung. Und diese Flachdichtung war aus Papier und die war so ein bisschen undicht. Die wurde durch einen Spannring zerfetzt. Später habe ich mir die Spannringe selber gemacht. Die gekauften waren wohl nichts. An der Stelle sieht man, wo ich den Ofen angebohrt habe, um die Leitungen nach unten durchzuführen. Die sind komplett versteckt. Das heißt, wenn man diese Teile, die hier noch liegen, verbaut, und das ist die Rückblende, die kommen noch oben drüber, der Stein kommt oben drauf und die zwei Steine kommen noch innen rein. Die habe ich jetzt damit ich da besser dran komme, jetzt ausgebaut. Die kommen da rein. Und wenn das alles zu ist, sieht man gar nichts davon. Das war mir wichtig. Und so sieht der Ofen im zusammengebauten Zustand aus. Hinten die Rückwand eingebaut, die Steine, die Deckplatte, die oben drauf noch kommt. Und das, was ich da gemacht habe, sieht man nur durch diese Luftschlitze und nur wenn man das Licht anmacht.
Ich finde, Optik ist genauso wichtig wie das Praktische. Ich habe schon ein paar Videos gesehen, wo die Leute sich den ganzen Ofen versauen, indem sie irgendwelche Spiralen oben einbauen. Bei mir ist nur das Deko und das mit meiner Frau habe ich schon öfters darüber gesprochen. Zum Befüllen der Anlage habe ich Glykol-Solarflüssigkeit benutzt und eine alte Gartenpumpe, die ich auf Sperrmüll gefunden habe. Dazu braucht man 3 Schläuche. Aus der Pumpe kommt das in den Vorlauf. Der andere wird angeschlossen an den Rücklauf, kommt in den Behälter rein und aus dem Behälter kommt wieder in die Pumpe, die das ansaugt. Und so entsteht ein Kreislauf. Wenn man die Pumpe anschmeißt, kreist die Solarflüssigkeit mit 4 Bar durch die Leitung und drückt die Luft daraus. Das heißt, man muss so gut wie gar nichts mehr entlüften. Wichtig ist, das Ventil muss geschlossen sein, damit die Flüssigkeit nicht den kürzesten Weg nimmt von den Ansaug bis zu dem Behälter, den kürzesten Weg, sondern es muss wirklich oben kreisen. Also das ist eins der wichtigsten. Also die beiden dann öffnen und Stoff geben. Ganz wichtig, das Ventil wieder öffnen, damit die Solarflüssigkeit wieder kreisen kann. Und anschließend, was sich dann ein bisschen angesammelt hat, da die Luft rauslassen. Meine Anlage läuft mit 3 Bar, aber ich denke, die könnte mit 2 Bar genauso gut zurechtkommen. Ich habe die nur deswegen mit 3 Bar laufen, weil das an meine bestehenden Solaranlage angeschlossen wurde. Der Steuerung gaukle ich vor, dass ich zusätzlich ein Panel auf der anderen Dachseite angeschlossen habe. Der schaltet mit diesem Relais mir diesen 3-Wege-Ventil um. Auf diese Weise wird der Kreislauf nach oben geschlossen und zum Ofen aufgemacht. Ihr fragt euch bestimmt, aber was passiert, wenn es kalt ist und die Sonne scheint? Diese Frage habe ich mir auch gestellt und deshalb habe ich einen Stresstest unternommen. An einem wunderschönen Novembertag habe ich das Feuer angemacht und ließ Sonne und Feuer gegeneinander ausspielen. Jetzt ist er im Moment auf Dachpaneele eingestellt. Das heißt, der 3-Wege-Ventil ist nach oben. Oben war 69 Grad, unten haben wir 73 und es wird immer heißer. Das Wasser hat 41 Grad unten im Boiler. Und jetzt ist er kurz davor umzuschalten. Ja, jetzt. Jetzt hat sich das Relais bewegt. Das 3-Wege-Ventil braucht so 10-15 Sekunden, bis es komplett die Bewegung umgelegt hatte. Und dann steigt noch die Temperatur im Ofen erstmal, bis das ganze warme Wasser nach unten gedrückt wird oder transportiert wird. Und so geht das hin und her. Das war jetzt ein Test und ich würde das Feuer vielleicht nicht so stark machen, wenn wir starke Sonne haben, weil irgendwo muss ja die Hitze hin. Aber im Großen und Ganzen bin ich sehr zufrieden. Das war's schon zu dem Thema. Wenn mir jemand was vorwerfen will von wegen Abgas, Temperaturabsenkung und dergleichen, schreibt mir bitte in die Kommentare. Mal schauen, was draus wird. Vielen Dank.